Von dem Fischer und seiner Frau. Es war einmal ein Fischer und seine Frau. Die wohnten zusammen in einer kleinen Fischerhütte dicht an der See. Und der Fischer ging alle Tage hin und angelte und angelte und angelte. So saß er auch einmal mit seiner Angel und sah immer in das klare Wasser hinein. Und so saß er nun und saß. Da ging die Angel auf den Grund tief hinunter, und als er sie heraufholte, da holte er einen großen Butt heraus. Da sagte der Butt zu ihm: »Hör mal, Fischer, ich bitte dich, lass mich leben. Ich bin kein richtiger Butt, ich bin ein verwunschener Prinz. Was hilft's dir denn, wenn du mich tötest? Ich würde dir doch nicht recht schmecken. Setz mich wieder ins Wasser und lass mich schwimmen.« »Nun«, sagte der Mann, »du brauchst nicht so viele Worte zu machen. Einen Butt, der sprechen kann, würde ich doch wohl schwimmen lassen.« Damit setzte er ihn wieder in das klare Wasser. Da ging der Butt auf den Grund und ließ einen langen Streifen Blut hinter sich. Da stand der Fischer auf und ging zu seiner Frau in die kleine Hütte. »Mann«, sagte die Frau, »hast du heute nichts gefangen?« »Nein«, sagte der Mann. »ich fing einen Butt, der sagte, er wäre ein verwunschener Prinz. Da habe ich ihn wieder schwimmen lassen.« »Hast du dir denn nichts gewünscht?« »Nein, was sollte ich mir wünschen?« »Ach, das ist doch übel, immer hier in der Hütte zu wohnen. Die stinkt und ist so eklig. Du hättest uns doch ein kleines Häuschen wünschen können. Geh doch einmal hin und ruf ihn. Sag ihm, wir wollen ein kleines Häuschen haben. Er tut das gewiss.« »Ach, was soll ich denn noch einmal hingehen?« sagte die Frau. »Du hattest ihn doch gefangen und hast ihn wieder schwimmen lassen. Er tut das gewiss. Geh gleich hin.« Der Mann wollte nicht recht, wollte aber auch seiner Frau nicht zuwiderhandeln und ging hin an die See. Als er dort ankam, war die See ganz grün und gelb und gar nicht mehr so klar. Da stellte er sich hin und sagte: »Männlein, Männlein, Timpete, Butje, Butje in der See. Meine Frau, die Ilsebill, will nicht so, wie ich wohl will.« Da kam der Butt angeschwommen und sagte: »Na, was will sie denn?« »Ach«, sagte der Mann. »ich hatte dich doch gefangen. Nun sagt meine Frau, ich hätte mir doch was wünschen sollen. Die mag nicht mehr in der Hütte wohnen, sie will gern ein Häuschen.« »Geh nur«, sagte der Butt, »sie hat es schon.« Da ging der Mann hin, und seine Frau saß nicht mehr in der kleinen Hütte, denn an ihrer Stelle stand jetzt ein Häuschen, und seine Frau saß vor der Türe auf einer Bank. Da nahm ihn seine Frau bei der Hand und sagte zu ihm: »Komm nur herein, sieh, das ist doch viel besser.« Da gingen sie hinein, und in dem Häuschen war ein kleiner Vorplatz und eine kleine reine Stube und Kammer, wo jedem sein Bett stand, und Küche und Speisekammer, alles aufs Beste mit Gerätschaften versehen und aufs Schönste aufgestellt, Zinnzeug und Messing, was ebenso dazugehört. Dahinter war auch ein kleiner Hof mit Hühnern und Enten und ein kleiner Garten mit Grünzeug und Obst. »Sieh«, sagte die Frau, »ist das nicht nett?« »Ja«, sagte der Mann. »so soll es bleiben. Nun wollen wir recht vergnügt leben.« »Das wollen wir uns bedenken«, sagte die Frau. Dann aßen sie etwas und gingen zu Bett. So ging es nun 8 oder 14 Tage. Da sagte die Frau: »Hör, Mann, das Häuschen ist auch gar zu eng und der Hof und der Garten ist so klein. Der Butt hätte uns auch wohl ein größeres Haus schenken können. Ich möchte wohl in einem großen steinernen Schloss wohnen. Geh hin zum Butt, er soll uns ein Schloss schenken.« »Ach, Frau«, sagte der Mann. »das Häuschen ist ja gut genug. Warum wollen wir in einem Schloss wohnen?« Was?« sagte die Frau. »Geh du, Mann, hin, der Butt kann das schon.« »Nein, Frau, der Butt hat uns erst das Häuschen gegeben. Ich mag nun nicht schon wiederkommen. Dem Butt könnte das verdrießen.« »Geh doch. Er kann das recht gut und tut es auch gern. Geh nur hin.« Dem Mann war sein Herz so schwer und er wollte nicht. Er sagte zu sich selber: »Das ist nicht recht.« Aber er ging doch hin. Als er an die See kam,
war das Wasser ganz violett und dunkelblau und grau und dick und gar nicht mehr so grün und gelb. Doch war es noch still. Da stellte er sich hin und sagte: Männlein, Männlein, Timpeti, Butje, Butje in de See, meine Frau, die Ilsebill, will nicht so, wie ich wohl will. »Na, was will sie denn?« sagte der Butt. Ach, Sagte der Mann. sie will in einem großen steinernen Schloss wohnen. »Geh nur hin, sie steht schon vor der Tür.« Da ging der Mann hin und dachte, er wollte nach Hause gehen. Als er aber dahin kam, da stand dort ein großer steinerner Palast, und seine Frau stand oben auf der Treppe und wollte hineingehen. Da nahm sie ihn bei der Hand und sagte: »Komm nur herein!« Damit ging er mit ihr hinein, und in dem Schloss waren eine große Diele mit einem marmornen Estrich, und da waren so viele Bediente, die rissen die große Tür auf, und die Wände waren alle blank und mit schönen Tapeten ausgestattet, und in den Zimmern lauter goldene Stühle und Tische, und kristallene Kronleuchter hingen von der Decke. Alle Stuben und Kammern waren mit Fußdecken versehen. Auf den Tischen stand das Essen und der allerbeste Wein, dass sie fast brechen wollten. Und hinter dem Haus war auch ein großer Hof mit Pferde und Kuhstall und Kutschwagen. Alles vom Allerbesten. Auch war da ein großer, herrlicher Garten mit den schönsten Blumen und feinen Obstbäumen. Und ein herrlicher Park, wohl eine halbe Meile lang. Da waren Hirsche und Rehe drin und alles, was man nur immer wünschen mag. »Na«, sagte die Frau, »ist das nun nicht schön?« Ach ja, sagte der Mann. so soll es auch bleiben. Nun wollen wir auch in dem schönen Schloss wohnen und wollen zufrieden sein. »Das wollen wir uns bedenken und wollen es beschlafen.« Darauf ging sie zu Bett. Am anderen Morgen wachte die Frau als Erste auf. Es war gerade Tag geworden und sah von ihrem Bett aus das herrliche Land vor sich liegen. Der Mann reckte sich noch, da stieß sie ihn mit dem Ellenbogen in die Seite und sagte: »Mann, steh auf und guck mal aus dem Fenster. Sieh, können wir nicht König werden über all das Land? Geh hin zum Butt, wir wollen König sein.« Ach Frau, sagte der Mann. warum wollen wir König sein? »Nun«, sagte die Frau, »willst du nicht König sein? So will ich König sein. Geh hin zum Butt, ich will König sein.« Ach Frau, was willst du König sein? Das mag ich ihm nicht sagen. »Warum nicht?«, sagte die Frau. »Geh stracks hin, ich muss König sein.« Da ging der Mann hin und war ganz bedrückt, dass seine Frau König werden wollte. Das ist und ist nicht recht, dachte der Mann. Er wollte nicht hingehen, ging aber doch hin. Und als er an die See kam, war die See ganz schwarzgrau, und das Wasser drängte so von unten herauf und stank auch ganz faul. Da stellte er sich hin und sagte: Männlein, Männlein, Timpeti, Butje, Butje in de See, meine Frau, die Ilsebill, will nicht so, wie ich wohl will. »Na, was hat sie denn?«, sagte der Butt. Ach, Sagte der Mann. sie will König werden. »Geh nur hin, sie ist es schon.« Da ging der Mann hin, und als er zu dem Palast kam, war das Schloss viel größer geworden, mit einem großen Turm und herrlichem Zierart daran. Und die Schildwache stand vor dem Tor, und da waren so viele Soldaten und Pauken und Trompeten. Und als er in das Haus kam, so war alles von purem Marmor und Gold und samtne Decken und große goldene Quasten. Da ging die Türe von dem Saal auf, wo der ganze Hofstaat war, und seine Frau saß auf einem hohen Thron von Gold und Diamanten und hatte eine große goldene Krone auf und das Zepter in der Hand von purem Gold und Edelstein. Und auf beiden Seiten von ihr standen 6 Jungfrauen in einer Reihe, immer eine einen Kopf kleiner als die andere. Da stellte er sich hin und sagte: Ach, Frau, bist du nun König? »Ja«, sagte die Frau, »nun bin ich König.«
Da stand er nun und sah sie an. Und als er sie eine Zeit lang so angesehen hatte, sagte er: »Ach, Frau, was ist das schön, dass du nun König bist. Nun wollen wir uns auch nichts mehr wünschen.« »Nein, Mann«, sagte die Frau und war ganz unruhig. »Mir wird schon Zeit und Weile lang. Ich kann das nicht mehr aushalten. Geh hin zum Butt. König bin ich. Nun muss ich auch Kaiser werden.« »Ach, Frau«, sagte der Mann. »warum willst du Kaiser werden?« »Mann«, sagte sie, »geh zum Butt. Ich will Kaiser sein.« »Ach, Frau, Kaiser kann er nicht machen. Ich mag dem Butt das nicht sagen. Kaiser ist nur einmal im Reich. Kaiser kann der Butt nicht machen.« »Was?«, sagte die Frau. »Ich bin König und du bist doch mein Mann. Willst du gleich hingehen? Gleich geh hin. Kann er Könige machen? So kann er auch Kaiser machen. Ich will und will Kaiser sein. Geh gleich hin.« Da musste er hingehen. Als der Mann aber hinging, war ihm ganz bang. Und als er so ging, dachte er bei sich: Das geht und geht nicht gut. Kaiser ist zu unverschämt, der Butt wird's am Ende leid. Inzwischen kam er an die See. Da war die See noch ganz schwarz und dick und fing an, so von unten herauf zu schäumen, dass sie Blasen warf. Und es ging so ein Wirbelwind über die See hin, dass sie sich nur so drehte, und den Mann ergriff ein Grauen. Da stand er nun und sagte: »Männlein, Männlein, Timpete, Buttche, Buttche in der See. Meine Frau, die Ilsebill, will nicht so, wie ich wohl will.« »Na, was will sie denn?«, sagte der Butt. »Ach, Butt«, sagte er, »meine Frau will Kaiser werden.« »Geh nur hin«, sagte der Butt, »sie ist es schon.« Da ging der Mann hin, und als er dort ankam, war das ganze Schloss von poliertem Marmor mit Figuren aus Alabaster und goldenen Zierarten. Vor der Tür marschierten die Soldaten, und sie bliesen Trompeten und schlugen Pauken und Trommeln. Aber in dem Hause, da gingen die Barone und Grafen und Herzöge herum und taten, als ob sie Diener wären. Sie machten ihm die Türe auf, die von lauter Gold waren. Und als er hereinkam, da saß seine Frau auf einem Thron, der war von einem Stück Gold und war wohl 2 Meilen hoch. Und sie hatte eine große goldene Krone auf, die war 3 Ellen hoch, mit Brillanten und Karfunkelsteinen besetzt. In der einen Hand hatte sie das Zepter und in der anderen den Reichsapfel, und auf beiden Seiten neben ihr, da standen die Trabanten so in 2 Reihen, immer einer kleiner als der andere, von dem allergrößten Riesen, der war 2 Meilen hoch, bis zu dem allerwinzigsten Zwerg, der war so groß wie mein kleiner Finger. Und vor ihr standen viele Fürste und Herzöge. Da trat nun der Mann zwischen sie und sagte: »Frau, bist du nun Kaiser?« »Ja«, sagte sie, »ich bin Kaiser.« Da stellte er sich nun hin und besah sie recht, und als er sie so eine Zeit lang angesehen hatte, da sagte er: »Ach, Frau, wie steht dir das schön, dass du Kaiser bist?« »Mann«, sagte sie, »was stehst du da? Ich bin nun Kaiser, nun will ich auch Papst werden. Geh hin zum Butt.« »Ach, Frau«, sagte der Mann, »was willst du denn nicht alles? Papst kannst du nicht werden. Ihn gibt's nur einmal in der Christenheit. Das kann er doch nicht machen.« »Mann«, sagte sie, »ich will Papst werden. Geh gleich hin. Ich muss heute noch Papst werden.« »Nein, Frau«, sagte der Mann, »das mag ich ihm nicht sagen. Das ist nicht gut. Das ist zu viel verlangt. Zum Papst kann dich der Butt nicht machen.« »Mann schwatzt kein dummes Zeug«, sagte die Frau. »Kann er Kaiser machen, so kann er auch einen Papst machen. Geh sofort hin. Ich bin Kaiser und du bist doch mein Mann. Willst du wohl hingehen?« Da wurde ihm ganz bang zumute, und er ging hin, aber war ganz flau dabei. Er zitterte und bebte, und die Knie und Waden schlotterten ihm. Und da strich so ein Wind über das Land, und die Wolken flogen,
und es wurde so düster wie gegen den Abend zu. Die Blätter wehten von den Bäumen, und das Wasser ging hoch und brauste so, als ob es kochte, und platschte an das Ufer, und in der Ferne sah er die Schiffe, die gaben Notschüsse ab und tanzten und sprangen auf den Wogen. Doch war der Himmel in der Mitte noch ein bisschen blau, aber an den Seiten, da zog es so recht rot auf, wie ein schweres Gewitter. Da ging er ganz verzagt hin und stand da in seiner Angst und sagte: Männlein, Männlein, Timpete, Butche, Butche in der See. Meine Frau, die Ilsebill, will nicht so, wie ich wohl will. »Was will sie denn?« sagte der Butt. Ach, Sagte der Mann: sie will Papst werden. »Geh nur hin, sie ist es schon.« Da ging er hin, und als er ankam, da war eine große Kirche, von lauter Palästen umgeben. Da drängte er sich durch das Volk, inwendig war aber alles mit 1000 und 1000 Lichtern erleuchtet, und seine Frau war ganz in Gold gekleidet und saß auf einem noch viel höheren Thron und hatte 3 große goldene Kronen auf. Und um sie herum, da war so viel geistlicher Staat, und zu beiden Seiten von ihr, da standen 2 Reihen Lichter, das größte so dick und so groß wie der allergrößte Turm, bis zu dem allerkleinsten Küchenlicht. Und all die Kaiser und Könige, die lagen vor ihr auf den Knien und küssten ihr den Pantoffel. Frau, Sagte der Mann und sah sie so recht an. bist du nun Papst? Ja, ich bin Papst. Da ging er hin und sah sie recht an, und da war ihm, als ob er in die helle Sonne sehe. Und als er sie so eine Zeit lang angesehen hatte, sagte er: Ach, Frau, wie gut steht dir das, dass du Papst bist? Sie saß aber ganz steif wie ein Baum und rührte und regte sich nicht. Da sagte er: Frau, nun sei zufrieden, dass du Papst bist, denn nun kannst du doch nichts mehr werden. »Das will ich mir bedenken«, sagte die Frau. Damit gingen sie beide zu Bett. Aber sie war nicht zufrieden, und die Gier ließ sie nicht schlafen. Sie dachte immer, was sie noch werden könnte. Der Mann schlief recht gut und fest. Er hatte am Tag viel laufen müssen. Die Frau aber konnte gar nicht einschlafen und warf sich die ganze Nacht von einer Stelle auf die andere und dachte darüber nach, was sie wohl noch werden könnte, und konnte sich doch auf nichts mehr besinnen. Indessen wollte die Sonne aufgehen, und als sie das Morgenrot sah, setzte sie sich aufrecht im Bett hin und sah da hinein. Und als sie aus dem Fenster die Sonne so heraufkommen sah, »Ha«, dachte sie, »kann ich nicht auch die Sonne und den Mond aufgehen lassen?« »Mann«, sagte sie und stieß ihn mit den Ellenbogen in die Rippen. »Wach auf, geh hin zum Butt, ich will werden wie der liebe Gott.« Der Mann war noch ganz schlaftrunken, aber er erschrak so, dass er aus dem Bett fiel. Er meinte, er hätte sich verhört, rieb sich die Augen aus und sagte: Ach, Frau, was sagst du? »Mann«, sagte sie, »wenn ich nicht die Sonne und den Mond kann aufgehen lassen, das kann ich nicht aushalten, und ich habe keine ruhige Stunde mehr, dass ich sie nicht selbst kann aufgehen lassen.« Dabei sah sie ihn ganz böse an, dass ihn ein Schaudern überlief. »Geh gleich hin, ich will werden wie der liebe Gott«, Ach, Frau, sagte der Mann und fiel vor ihr auf die Knie. das kann der Butt nicht. Kaiser und Papst kann er machen. Ich bitte dich, geh in dich und bleibe Papst. Da überkam sie die Bosheit, die Haare flogen ihr so wild um den Kopf und sie schrie: »Ich halte das nicht aus! Und ich halte das nicht länger aus! Willst du hingehen?« Da zog er sich die Hose an und lief davon wie unsinnig. Draußen aber ging der Sturm und brauste, dass er kaum auf den Füßen stehen konnte. Die Häuser und die Bäume wurden umgeweht, und die Berge bebten, und die Felsstücke rollten in die See. Und der Himmel war ganz pechschwarz, und es donnerte und blitzte, und die See ging in so hohen schwarzen Wogen,
wie Kirchtürme und Berge und hatten oben alle eine weiße Schaumkrone darauf. Da schrie er und konnte sein eigenes Wort nicht hören. Männlein, Männlein, Timpete, Butje, Butje in der See, meine Frau, die Ilsebill, will nicht so, wie ich wohl will. »Na, was will sie denn?« sagte der Butt. »Ach«, sagte er, »sie will werden wie der liebe Gott.« »Geh nur hin. Sie sitzt schon wieder in der Fischerhütte.« Und dort sitzt sie noch bis auf den heutigen Tag.